Dein Handwerkszeug? Partykram. Ich freue mich schon lange darauf, die Scheiße hier in die Luft zu jagen, wie wir Amerikaner sagen. Und du bist Amerikaner, Sam? Ja. Mein Vater war bei den Navy Seals. Ich wurde geboren, als er in Texas stationiert war. Dann versetzte man ihn nach Deutschland. Oh, Uncle Sam. Ich verstehe. Ja. Einer der Gründungsväter, glaube ich. Das solltest du mal nachschlagen. Vergiss es. Verbreiten wir etwas festliche Stimmung. Fahr zu den Öldepots. Ich geb dir mit den MG Deckung. Blitzkrieg! Blitzkrieg! Hier! Hier! Oh, hier ist es! Hey, ich freue mich noch noch auf dich! Halt! Halt auf die Kante! Jetzt, nach all den Jahren, kann ich es Ihnen allen heimzahlen. Es ist vorbei, Freundchen! Sieh es doch ein! Los, redige das zweite Lager! Ich schaue für den Gegner! Geht! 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 Geht, Geht! Das ist der beste Tag meines Lebens! Bereit für die nächste Bombe? Da sind zu viele von diesen Lagern! Der beste Tag meines Lebens! Geist das, das hat nocht! Geist das! Geist das, das ist die Gedeelich! Aaaaaah! Aaaaaah! Oh Jesus! Du wachst! Ein Körper untergebt dich! Ich hab schon hörte Alkana uns geholfen! Du kannst einen Stuhl, deine Mordentürkopf! Achtet ihr nicht umher! Die Lunter brennt! Huah! Sieh'n auf den Kahn! Leere Volk hat nie deckt mich! Sieh'n auf den Kahn! Wer hat Deckung gefunden? Sieh'n auf den Kahn! Zeit versiegt, wenn man Spaß hat! Du bist nicht mehr! Noch eins! Huah! Ich sterbe nicht! Nicht hier! Dürfen! Nö! Nö! Töch! Töch! Sieh'n! Ja! Töch! Töch! Hau! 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 Gehen Sie auf den Tank! Mach' ihn kalt! Du bist denn jed... Oh ja! Lauf ich, Verdenklo! Versuchen Sie! Das schützt das Fahrzeug! Da! Da! Geh' ihn auf, die Abstand! Heilige Scheiße! Wir können weiter! Zeit verfliegt, wenn man Spaß hat! Noch eins! An das Maschinengewehr! Ich geh' jetzt rein! Geh' ihn auf! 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 Ich fahre. Das wird explodieren. Töte sie alle. Weißen. Töte sie alle. Der Sieg ist unser. Geschafft. America, fuck yeah. Jetzt noch das Sahnehäubchen. Und Holzpein, Pokam, alle machen. Lass mich nicht hängen. Na, trifft mich an Holzstützpunkt. Ich bin kein Mann. Was? Nicht? Ich habe jetzt nicht einen Geist. Oh, ich bin ein Geist. Das war's. Ich habe jetzt noch einen Geist. Ich habe jetzt jetzt noch jemanden. Oh! Ich habe jetzt einen Geist. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Ich gehe mit Machen wir das Ganze spannender Na gut, all in Ich gehe mit Ich gehe mit Ich checke Ich checke Check Check Checker Sam Sorry Ausregeln Na, sieh dir das an Wir haben dieselben Karten Haha So, erhöhen wir mal die Einsätze, oder? Forster? Jason Brody? Wie auch immer du heißt, ich hab's vergessen Für wie dumm hältst du mich denn? Wir spielen weiter Diele sitzt links, oder? Diese Runde setzt er aus Also, ich beobachtete dein Treffen mit Riley Hab sogar ein bisschen geweint Passiert mir nur selten Ich gebe zu Ich hab dich unterschätzt Folterst den eigenen Bruder Und zerstörst Meine halbe Organisation Die Kugel fällt Wohin sie will, hm? Ich vergebe dir Also Nimm deinen Preis Jeder hat einen Ihr seid Marionetten Und wir ziehen die Fäden Das System ist gemacht Um so zu funktionieren Scheiß auf System Weißt du was, Jason? Ich gehe es langsam mit dir an Du bist ein Familienmensch Einen Finger für jede Niederlage Ich glaube, ich beginne mit Dem Ringfinger Ach, Jason Nun werden wir nie heiraten Wir hätten Partner sein können Jeder Mord hätte dir viel Geld eingebracht Fick dich Das macht mir keinen Spaß Wirklich nicht Ich brauche keine Zehn Finger für ein Messer Ich mache das schon seit Vor deiner Geburt, Junge Komm doch her, alter Sack Ich bin wirklich schwer enttäuscht von dir, Jason Du hast gar nicht nach deinem Bruder gefragt, Riley Wo ist er? Keine Sorge Ich habe ihn an jemand ganz Besonderen verkauft Im Jemen Er mag sie jung Ich werde dich töten Ich habe mächtige Freunde Die dich jagen werden Sie werden von dir Keine Spur mehr finden Du gewinnst nicht Ich halte alle Trümpfe Warum hast du dann Angst? Dein Dein Bruder ist auf dem Flugfeld Den Flug willst du nicht verpassen Der wird Verspätung haben Der wird verspätung haben Rielly Ich muss zum Flugfeld. Sofort! Du gehörst mir! Ich muss zum Flugfeld. Ich muss zum Flugfeld. Ich muss zum Flugfeld. Schließ die Dore! Komm raus, Brody! Man, man, man! Klapp! Brenn, Tywin! Er hat nicht verhandelt! Er hat nicht verhandelt! Brauch Luftunterstützung! Die Klinik ist in einer Minute! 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 Wo hast du kämpfen gelernt? Grundschule? Grundschule? Wo ist die Leckung? Ich geh an die EMG-Stellung! Was zum Geier! Der hat nicht verhandelt! Hol's, der Geier! Wow! Was zum Geier! Der hat nicht verhandelt! Beim Geier aus! Hol's, der Geier! ividade statistically wenn du Passbau Ich bin der Mannsherrn! Ich bin der Mannsherrn! Hallo? Was? Ich kann dich nicht hören! So ein Scheiß! Da ist es ja schon! Sei da, Riley! Scheiße! Das brauche ich jetzt echt nicht! Ich bin der Mannsherrn! Ich bin der Mannsherrn! Ich bin der Mannsherrn! Der hat Hals getötetet! Das ist vorbei, Freundchen! Sieh es doch ein! Mein Kontrolltum neu gruppiert! Soll der Wind, wenn ich den Wind umbringe? Der ist vorbei! Ich bin der Mannsherrn! Der wird dort schlagen! Der wird dort! Obwohl sie das sind, ist nicht mehr! Der wird da! Er hat Hals umgebracht! Geht ab! Der Verräter hat heute getötet. Tötet den verfluchten Verräter. Du gehörst mir. Du bist tot, Liner. Zurück zieh zum Kontrollton. Brody ist hier. Beim Kontrollton neu gruppiert. Wir sind gerät. Der Verräter hat uns verbessert. Fest dummes Pues zum K-er-K-er, der Schoth nicht dieser Geräte wird. Der Verräter hat uns verfolgt. Töte den verfluchten Verräter! Der hat rückgetöselt! Schnapp ihn!